Guten Tag, Freunde. Ich gehe heute als Jack Daniels Event. Richtig wild. Es fängt um 5:30 an. Wir haben jetzt 6. Perfekt. Das Video, das heute online kommt, ist jetzt gerade am Rendern und ich kann noch nicht gehen wegen dem. Und eigentlich nehme ich jetzt in dieser Zeit das Video für morgen auf. Ja, ich bin richtig am Hustlen da. Hi, Bre! Oh nein, sie hat fast erschrocken. This is my outfit, super. Freunde, wir sind in Zürich und da ist wieder mal der wunderbare Jansen. Er begleitet mich heute an die Party, gell? Das ist cool, freust du dich? Total. Er ist richtig hyped. Wir haben jetzt in den Globus rein. Pack mal die Kamera weg jetzt. Jetzt ist genau der Vibe da. Okay, nice cringe. Outfit Check! Nat muss immer die Kamera bei einem Lift führen. Check. Roof Garden. Super, wir haben es geschafft. Jack Daniels. Ich bin heute am Vloggen. Sag mal hoi. Hi! Genau, das wollen wir. Hey, cheers. Sommeroutfit. Nein, er ist gerade. Freunde, wir haben jetzt so einen Zettel bekommen und dann müssen wir jetzt unsere Beichten draufschreiben. Oh, ich will nicht. Oh, ich weiss etwas. Oh, ich habe mal, oh nein, das ist voll gemein. Ich habe eine Rutschbahn gehabt und ich habe mein Meer so nicht runterrutschen lassen. Das ist voll gemein. Ich habe meinen, was? Schauspiel macht ihr auch, oder? Du machst auch Schauspiel, Sie ja? macht Schauspiel. Ja. Okay. Was war das Coolste, was du bisher gemacht hast? Wir müssen so ein Smalltalk mit mir Dude führen. RIP. Hallo! Du bist jetzt in meinem Vlog drin. Wow. Das ist übrigens Mara. Mara 2.0 vom Kanal. Hallo Mara. Wie befordert er ist. Es geht auf jeden Fall wild vor sich her. Oh, wow, oh mein Gott. Ein wahrer Vibe ist es da. Ich sag ganz ehrlich, so wie es ist. Hallo! Hallo! Schön, dass Sie heißen Adam und Eva. Das sind übrigens unsere Barkeeper. Heisst ihr per Zufall Adam und Eva? Natürlich. Ja, sie haben uns extra lang gesucht, dass sie passende Leute finden. Krank! Die Mara schreibt jetzt gerade ihre Beichte auf. Mara, was schreiben Sie so? Ich bin spät an dieses Event gekommen. Wollen Sie irgendetwas zu Ihrer Verteidigung sagen? Ich bin Bernerin. Weißt du, was Adi jetzt machen würde? Boah, ich hab's geschluckt, Jungs. That's what she said. Chess von 1 bis 10, wie fest spürst du Alkohol? Hä? Der Can ist wieder am Smalltalk 4 bis 6. Der arme sich. Also wir essen jetzt eine Limette. Wer das Gesicht verzieht, hat verloren. 3, 2, 1. Ein paar Sekunden später. Mara klaut jetzt Jack Daniels. Lego Aufschauer. Deswegen ist das schon ein Thema, so okay, Boss kommt. Genau so! Das ist Sirup, gell? Wie war der Äpfelsaft? Gut! Wie war der Äpfelsaft? Fruchtig! Wie war der Äpfelsaft? Ey Bre, wie heisst du eigentlich? Ich heiße Joe. Hi. Hi Joe. Hi, grüße euch. Boah, ich kann ja nie Spiralen einsetzen. Ich auch! Hast du auch keine noch? Ja! Wir reden über unser Verhütungsmittel. Was ist deine Meinung zu unserem Verhütungsmittel? Was ist dein Verhütungsmittel? Mein Verhütungsmittel? Käse. Mein Gesicht. Ey Freunde, wir müssen langsam gehen, wir sind die Einzigen da. Es sind alle heimgegangen. Wir sind nur noch mit dem Typ da. Hi, grüße euch. Ja, genau. Der fremde Mensch geht jetzt. Tschüss. Ciao. Ich wünsche euch alles Gute. Ja, danke. Tschüss. Bleibt erfolgreich. Oh, der ist voll hallig. Da kannst du singen. Wir gehen jetzt Meckes. Wir bestellen am Can jetzt Rüebli. Wie viel? Eins. Can, wir haben etwas für dich. Geschenk für dich. Was hast du gekauft? Augen auf. Karotten. Karotten haben wir dir geschenkt. Karotten. Freust du dich? Karotten! Mit was bin ich zusammen? Schoko Zitrone. Ich habe Haare im Mund. Freunde, das ist es mit dem Vlog. Danke, dass ihr zugeschaut habt. Dann Like! Vergessen nicht mich zu abonnieren. Und vergessen nicht die Glocke. Sie abonniert sie. Dankeschön, das ist der Support. Freunde, tschüss! Das ist der Support. Like das Video, vlogget den Vlog und lebt das Life. Ciao, Freunde! Hola, como dale, dale, Ich spüre mich, also ich spüre mich nicht mehr. Also an dieser Stelle machen wir die Kamera aus, Nati spürt sich nicht mehr.